Wir würden jetzt die nächste Videobotschaft von Professor Colin Williams einspielen. Colin Williams ist Soziolinguist an der Cardiff University, also in Wales auch, leitet dort das Walisische Institut, ist Professor für bilinguale Erziehung und ethnischen Beziehungen, hatte einige Gastaufenthalte eben auch in Kanada, University of Ottawa, Lund University, Pennsylvania State University und wird in seinem Beitrag vor allem auch über die Waliser Grenze hinausschauen und ihm Beispiele aus dem Baskenland, Katalonien und viele andere bringen. Also ich würde es vorschlagen, wir schauen uns jetzt dieses Video an, kommen dann zu den letzten beiden Referenten und dann haben wir die Vielen Dank für die Einladung. Die Präsentation wird sich auf positive, bewährte Initiative in verschiedenen europäischen Rechtsprechungen auch beziehen, und zwar in Verbindung mit weniger verbreiteten Sprachen. Hier geht es um gesetzliche Reformen, über Sprachenprogramme, über lokale Initiativen, über Politiken auf Beweisen und über verschiedene Zielausrichtungen, über Verhaltensveränderungen und was sind gute Entwicklungen. Ich möchte über all diese Teile kurz sprechen. Der Schlüsselfaktor für Erfolg ist politische Kontrolle auf der lokalen staatlichen Ebene und in gewissen autonomen Regionen, wie zum Beispiel in Katalonien, in Wales oder in Baskien. 3 Generationen in Politiken gesehen, wurde die Minderheitensprache als ein besonderes Interesse gesehen und es wurden dann Trenden gegenüber den nationalen Staaten gefördert. Die jetzige Situation hat sich geändert. Das bedeutet, Minderheitenausbildungen sind Teil des Allgemeinwohles. Und diese sind innerhalb der routinenpolitischen Entwicklungen auch involviert. Und die Entwicklungen sind sehr politisch ambitionierte Ziele, die über Normalisierung angehen und über die Revitalisierung der Sprachen weitergeführt werden. Das Erste, was ich erzählen möchte, sind verschiedene Leistungen, die in den weniger verbreiteten Sprachen geboten werden. Ich beginne in Wales. In Wales hat man über 25 Jahre im öffentlichen Sektor, gab es also ein Rahmenprogramm, und dieses Rahmengesetze haben sich geändert innerhalb Großbritannien. So gab es auch aus dem Jahre 1993 das Gesetz über die walisische Sprache. So über dieses Gesetz wurden 540 verpflichtende Sprachenprogramme für Walisisch geschaffen, für verschiedene Leistungen in Walisisch. Und jetzt in der letzten Zeit gab es über die sogenannten walisischen Versammlungen, über die Zentren aus 2011, und so wurden eine Reihe von Sprachenstandards geschaffen, und das reguliert, wie verschiedene Organisationen jetzt die Interessen der walisisch sprechenden Kunden auch behandeln müssen. Die sogenannten Sprachenprogramme haben hier Teile wie zum Beispiel Sprachenprogramme, dann verschiedene Organisationen, Monitoring, interne Kunden, Übersetzungen, auch dann das Anwerben von neuen Sprechern zum Beispiel. Und all diese Gesetze haben Erwartungen der Bürger geweckt, dass sie zweisprachige Leistungen in verschiedenen Teilen auch benutzen. Das gefördert auch die Arbeitgeber und Arbeitnehmer, dass sie das Recht wahren, dass sie Walisisch benutzen, und als Folge hatten wir eine Veränderung in der Sprachenlandschaft, im Gefühl über das zweisprachige Gebiet. Und in den letzten Sprachenstandards, die jetzt angenommen wurden, hier zeigten sich ein pragmatischer Ansatz im Gegensatz zu Sprachenrechten, die man nicht umsetzen könnte innerhalb des großen britischen Staates. Das zweite Thema sind lokale Initiativen und Regierungsprogramme. Hier gibt es gute Beispiele von Good Practice Beispielen. Und zwar in Irland das Glorna Gael Programm, das fördert Gaelisch innerhalb der Familien, der Geschäfte, innerhalb der lokalen Gemeinschaft, und letztens, es gibt die Nennung von 14 Gaeltacht
Leistungszentren, die Leistungen für gälisch sprechende Bürger bieten. In Wales ist die beste Initiative sogenannte 22 Mentraiach. Das sind auf Ebene sind Sprachenagenturen, die eine umfassende Leistung für die walisische Gesellschaft bieten, von Sportaktivitäten zu Theater, zu Übersetzungen und so weiter, um die Sprache wieder zu beleben, die deindustrialisierte und marginalisierten Teile des Gebietes auch wieder zu erneuern, zu revitalisieren. Wir haben auch das sogenannte TOOTH, das bedeutet Wachstum auf Walisisch und das ist ein Akronym auf Englisch, und zwar Transfer Within the Family Program. Das ist ein Regierungsprogramm für Sprachenübertragung in Familien, besonders in Familien, die die Sprache verloren haben in der letzten Generation. Die Großeltern haben Walisisch gesprochen, die Eltern haben es nicht. Jetzt fördert man bei den Kindern, dass sie Walisisch wieder erlernen. Und in Katalonien haben wir das erfolgreichste Beispiel für verschiedene Teile. Das ist ein Beispiel, das ist das Voluntariat per la Lengua. Das ist ein Mentorenprogramm, wo erfahrene Sprecher mit neuen Sprechern zusammengebracht werden. 2002 gab es ein Pärchen, einen, der Katalanisch lernte und ein erfahrener Sprecher. 2018 auf der anderen Seite hat das Programm in 220 Städten gearbeitet. Es wird koordiniert mit 22 Normalisierungszentren für Katalanisch und bei der letzten Zählung gab es um 130.000 Paare, um das alltägliche Gebrauch von Katalanisch zu fördern. Von Migranten, von Zuwanderern, um das eigentlich, also die Demokratisierung der Gesellschaft voranzutreiben. Alle diese Initiativen werden in der gedruckten Version noch näher ausgeführt. Das dritte Beispiel ist eine gesamtgesellschaftliche Initiative im Baskenland. Und zwar die Frage ist, wie kann man Erfolg verwalten, wenn wir gewisse Sachen eingeführt haben? Wie können wir ein Momentum behalten? Ein Wunder des Baskenlandes nach der Ära von Franco war, dass man die baskische Sprache eingeführt hat, vom Kindergarten bis zur Universität. Vor einer Generation waren nur 20% in baskische Schulen eingeschrieben. Jetzt ist es 80%, die in baskische Schulen eingeschrieben werden, nur 20 in reguläre spanische Schulen. Und das ist ein Ergebnis eines Wandels bei der Wahl der Eltern und eine gesamtsystematische Investition von verschiedenen Parteien aus Spanien und aus der Umgebung. Es wurde viel in die Ausbildung von Lehrern für die Entwicklung des Lehrmaterials gemacht. Und trotz all dieser Investitionen des politischen Willens gibt es immer noch Unsicherheiten und Ängste bis heute. Und die formelle Analyse über Kompetenzen und Fertigkeiten, das wird nicht mit Studien bewiesen, es gibt sehr viele Warnsignale, dass bis heute, der Erfolg dieses Systems sowohl von den Befürwortern als auch von den Gegnern auch dann in Frage gestellt wird. Das ist sehr verwunderlich, dass sogar die Befürworter des Systems das System in Frage stellen. Und eine Aussage davon ist, dass zahlmäßige Erhöhung der Benutzung bedeutet nicht automatisch, dass das automatisch in der Gesellschaft benutzt wird. Und zwar über die Bildungssystem Baskisch für Erwachsene und die soziale Mobilisierung in der Gesellschaft, all das, es ist nicht automatisch, dass das in eine soziale Benutzung der Sprache mündet und dass wir damit auch dann die sozioökonomischen auch dann hier verändern. Und dass zum Beispiel wir brauchen mehr Baskisch im sozialen Umgang auch dann in der Gesellschaft lernen. Und deshalb wurde Baskisch in der allgemeinen Gesellschaft, die Benutzung von Baskisch wird als ein Problem angesehen. Und deshalb hat man versucht, in Delptop Lesart, versuchte man die soziale Benutzung von Baskisch auch hier befürwortet und deshalb wurde Euskar Ladia eingeführt. Das bedeutet, in 13
Gesellschaften hat man, Städten hat man eingeführt, dass man an 11 Tagen Baskisch spricht. Und zwar vom 23. November bis 3. Dezember 2018. Das bedeutet, erwachsene Sprecher wurden angewiesen, dass sie Baskisch in allen sozialen Interaktionen auch dann hier fördern, und somit wollte man den ersten Schwung geben, dass man hier Baskisch auch im alltäglichen Leben benutzt. Ein weiterer Zweck war, dass man mehr Daten hat, die man auswerten könnte, dass wir sehen, wie wir eine langfristige Veränderung des Verhaltens anbahnen können und dass man damit verschiedene Initiativen der Regierung auch dann fördern kann. Es gab soziale Studien diesbezüglich von Sociolinguistica Quistera. Diese haben die Elemente des Erfolges nachvollzogen und wie man hier das weiter und breiter benutzen könnte. Es gab hier einen gesamtgesellschaftlichen Ansatz, dass man Baskisch einführt, und das war historisch nur Spanisch eigentlich. Und es gab hier ein Wachstum von 30% außerhalb der Schule. Das bedeutet, die Hauptaussage ist, man muss hart arbeiten, um ein Potenzial, eine Fertigkeit in soziale Realität umzumünzen. Dass wir verschiedene Interventionen haben müssen und dass wir hier auch Regierungsressourcen anwenden müssen. Das vierte Thema sind Politiken aufgrund von Beweisen. Dieses Mantra erscheint sehr anschaulich, aber es gibt verschiedene Beweise hier. Viele werden deshalb gewählt, weil sie natürlich angemessen sind oder zweckmäßig für die Entscheidungsträger oder Politiker, nicht ungefähr, weil sie einen Bedarf zeigen oder auch dann die Zweckmäßigkeit auch einer Politik. Politische Mechanismen können sehr verbreitend sein, gerecht sein, auch regulativ, auch bestrafend, ideologisch bedingt oder auch dann pragmatisch, um neuen Herausforderungen zu bedienen, wie zum Beispiel, wenn es zu wenig Zwischengenerationen Kontakte gibt, neue Immigrationen oder das Verwalten von Flüchtlingen. Damit werden nämlich verschiedene Fragen behandelt in Schulpolitiken, anderen Politiken. Also hier Beweise sind wichtig. Es muss durch langwierige Datensammlungen kommen, nicht nur durch einmalige Berichte, um eine Krise zu bedienen. Man muss sehr sachliche Fragen stellen, um hier effektiv zu sein. Ich habe hier immer einen medizinischen Ansatz genommen. Wäre ich ein Chirurg für Krebs, was brauche ich, um die Menschen zu behandeln? Wenn sie gut sind, wenn sie nicht erfolgreich sind, dann müssen wir das verändern, und wenn wir erfolgreich sind, dann müssen wir das feiern. Und das muss auch der Bürger wissen. Was ist der Erfolg der Politik? Also nach Umfragen von verschiedenen Initiativen, eine kleine Muster möchte ich eine schwierige Frage stellen für Personen hier bei dieser Konferenz. Das ist eigentlich ein Rätsel. Wieso nach so vielen Politiken und politischen Reformen brauchen wir immer noch frische Initiative für das Planen von Sprachen? Erhöhtes Benutzen bedeutet, dass wir gewisse Fähigkeiten haben und Kapazitäten aufbauen. Das bedeutet, die verschiedenen Plätze und Möglichkeiten können benutzt werden, um Interaktion in der Minderheitensprache zu ermöglichen. Das bedeutet aber, wir brauchen cleveres Bedenken, wir brauchen neue Ideen von sozioökologischen Ansätzen, wie zum Beispiel Theorie von Ansätzen, von Anstoßen, Impulstheorien und auch das verschiedene Ansätze zusammen. Die Regierungen geben Ziele, sie geben Budget, auch sie definieren auch dann Leistungen, ob jetzt auch dann hier diese Ergebnisse sind immer eine Herausforderung für die Leistungen. Wir sind nämlich interessiert an Ergebnissen, nicht nur an Leistungen, die wir machen. Die britische Politik hat Verhaltensveränderungen identifizieren, Impulstheorie und also eine Überzeugung als wichtiger Bestandteil von Politikänderungen. Wir haben festgestellt, dass erfolgreiche Kampagnen haben Verhalten verändern, wie zum Beispiel bei Gesundheitspolitik, bei Trinken am Steuer oder dass wir weniger Zucker in Nahrungsmitteln haben. Und auch das Verringern von plastischen Verpackungen, um hier damit die Umwelt zu schonen. Wir müssen uns also fragen, ob Sprachenpolitik oder Strategien sich hier unterscheiden in soziologischen Aspekten von verschiedenen anderen politischen Interventionen. Verhaltensveränderungen sollte ein wichtigerer
Bestandteil der Sprachenpolitik werden, wie zum Beispiel durch die Impulstheorien, durch sogenannte Mindspace und neue Denkansätze. Das sind Interventionen, die leicht sind, die auch sehr zeitnah sind und zielsitzend. Die Bürger sind sehr rational. Wenn es leicht wird, Walisisch, Italienisch, Slowenisch zu sprechen, werden sie auf die leichteste Schiene gehen. Wir sind nicht alle Sprachenhelden. Wir sind schnelle Benutzer, Kunden, die das Beste für ihre Kinder wollen. Deshalb gehen wir zu den leichtesten Lösungen, obwohl wir im Grunde eigentlich anderes wollen. Das bedeutet, die Lösungen müssen leicht, zeitnah und auch sozial sein. Wir haben eine Überbehandlung von bilingualen Sachen mit künstlicher Intelligenz und durch verschiedene Systeme der zweisprachigen Leistungen zu erbringen. Das erbringt die Leistungen, aber das ist nicht persönlich. Das ist künstlich. Und die Auswirkungen auf Sprachverhalten, das müssen wir noch analysieren. Fast keine der offiziellen Sprachenpolitiken in Europa behandelt auch dann Ergebnisse, Initiativen und also im Vergleich zu Zielen, nämlich Ziele bedeuten auch hier Geld auszugeben und nicht Verhalten zu verändern, weil dieses Verhalten ist ein Ergebnis von jahrhundertelangen Diskriminierung und Entscheidungen hier. Deshalb müssen wir Menschen erlauben, dass sie frei bei der Wahl sind und nicht verpflichtet sind, etwas zu wählen. Möchte ich betonen, was sind die Herausforderungen bei der Sprachenpolitik und für die Wissenschaftler im Bereich der Sprachenplanung von weniger verbreiteten Sprachen. Erstens müssen wir viel mehr wissen über das Verhältnis zwischen der Förderung der Sprache und der Regulation. Wir sind bei der Förderung der Sprache gut, aber nicht gut bei der Regulierung der Sprache. Zweitens, sozioökonomische Entwicklungen und Mobilität sind von Schlüsselbedeutung, aber marginal bei Sprachenplanung. Also Sprachenplanung ist verbunden mit Kultur, Sozialangelegenheiten, aber nicht mit Regionalentwicklung, nicht mit Kapitalinvestitionen, nicht mit Energieentwicklung, nicht mit wirtschaftlicher Entwicklung, nicht die Revitalisierung einer Sprache vor Ort in gewissen Gebieten fördern. Drittens, die Aufnahme einer Sprache in Schulen oder anderorts und Sprachengebrauch sind verschiedene Phänomene. Wir sollten nicht sagen, dass wenn wir eine Sprache erlernen, dass wir automatisch auch dann die Sprache in nachhaltigen im Wahl oder nachhaltigen Situationen auch dann benutzen werden, in Situationen, die selber wir als Sprecher wählen. Wir müssen aber auch bei der Kommunikation betonen, dass wir die Sprache erhalten, nicht mit einigen Möglichkeiten, nämlich mit allen Möglichkeiten, die Sie für Slowenisch haben sicherlich mit Deutsch, Französisch, Englisch tausende mehr Möglichkeiten zur etwas benutzen. Wir schwimmen hier immer gegen den Strom. Wir müssen hier immer den Anhang finden für IT, soziale Netzwerke und Verstand. Das ist nicht die Zukunft, das ist die Realität, besonders für die jungen Menschen unter 25 Jahre. Dann müssen wir über die Koordinierung zwischen Regierungsdiensten sprechen, zwischen Regionalplanung und weil sehr oft ist die Abteilung für die Sprache irgendwo abgesetzt. Und zwar ist es innerhalb eines größeren Regierungsprogramms und es kann sehr oft übersehen werden vom Wohnungsbau, vom Regionalplanung, von Sozialbereiche. Es wird in eine Schachtel gemacht mit Walisisch, Gälisch, mit Baskisch und dann, das wird bezahlt und wird vernachlässigt und das sollte in der Regierung mehr Verantwortung finden. Und die zwei wichtigsten, interessantesten Entwicklungen in den letzten Jahren ist die Rolle der Mehrheit, die beide Sprachen spricht und in der Gesellschaft anwesend ist und neue Sprecher, die die Sprache aufgenommen haben und die flüssige Sprecher dieser Minderheitensprache geworden sind. Vor allem über Bildung und vor allem aber auch über Mobilität. Das sind Anpassungsprogramme für Flüchtlinge oder Zuwanderer, besonders in Katalonien, in Irland, in Baskien. Ein weiteres Thema, das wir sicherlich fördern wollen, ist, dass wir
wenn wir Ziele erreichen, das ist nicht das Gleiche, dass wenn wir Verhalten verändern, aber langfristige Ergebnisse, 5, 10 Jahre in die Zukunft, das ist nicht im Interesse von Regierungen. Regierungen arbeiten in kurz- und mittelfristigen Erfolgen, und weil sie wollen nicht investieren in etwas, was vielleicht eine andere Regierungen hier die Früchte tragen werden. Deshalb machen sie nur Lippenbekenntnisse und sie passen die Politiken nicht an, wie sie anpassen müssten. Dann eine mehr Bedeutung müsste auch gegeben werden der Wertschöpfung der Sprache, dass wir die Sprache diesen verkaufen, die unentschlossen sind, ob sie jetzt Slowenisch, Walisisch, Katalan aufnehmen sollen. Und ich als professioneller Geografe, wenn die Gemeinschaften kleiner werden, müssen wir Programme entwickeln, um das Zugehörigkeitsgefühl zu verstärken einer solchen niedergelassenen Gesellschaft. Das bedeutet, wir müssen hier über 3 Sachen innerhalb der Konferenz und außerhalb auch nachdenken. Wir müssen erstens darüber nachdenken, dass wir die Integration von Zuwanderern, Flüchtlingen, Migranten in unsere Staaten ermöglichen und von neuen Sprechern unserer Sprache. Das ist etwas, was nicht stark im Fokus ist, was nicht in den offiziellen Sprachenstrategien involviert ist, nicht auf der staatlichen oder auf der regionalen Ebene unserer Sprachen. Das wird sich sicherlich verbessern, wo jetzt neue, erweiterte neue Politiken verabschiedet werden, wo zum Beispiel die Zuwanderer, die Migranten mit 2, 3 Sprachen sich auseinandersetzen müssten. Zum Beispiel nicht nur mit der Mehrheitssprache Spanisch, sondern auch mit der regionalen Sprache Katalanisch. Zum Beispiel, wenn ein Flüchtling aus Syrien, aus Niger, aus Tunesien nach Katalanien kommt, denkt sie, Spanisch reicht aus. Nein, aber wenn sie voll integriert werden sein wollen, dann müssen sie auch hier für soziale Vorteile auch Katalanisch lernen und das vor allem auch dann, um einen langfristigen Erfolg für ihre Kinder zu erreichen innerhalb der gesamten Gesellschaft. Und etwas, was ich sehr stark vertreten habe in meinen Ratschlägen und an die Regierungen, ist, dass Minderheiten, obwohl wir Diskriminierung erlebt haben in der Geschichte, müssen auch die Bedeutung der Mehrheitsbevölkerung verstehen, die nicht unsere Sprache sprechen, weil das sind auch die Wähler, das sind Steuerzahler und am wichtigsten, das sind Eltern von Kindern, die Minderheitenschulen in der Zukunft besuchen werden. Und so überleben Sprachen, dass sie neue Wissenschaftler, neue Menschen anziehen aus anderen Hintergründen. Also ganz interessant ist, wie die Mehrheit arbeitet, wirkt und wie dann eine Sprachengemeinschaft überlebt. Für mich ist die wichtigste Nachricht, dass wenn wir eine Minderheitensprache behandeln, das ist ein umfangreiches öffentliches Gut der Gesellschaft. Es ist keine nationalistische, xenophobe, homophobes Interesse, um komischen Gruppen am Rande der Gesellschaft irgendwas zu geben. Es ist Tagespolitik. Wir sind verschiedenartige Europäer und wir müssen das Respekt der Rechte der Europäer als Europäer wahren. Als Folge sollte die Mehrheit nicht mit einer Diskriminierung gegen die Minderheit zufrieden sein, sondern es sollte auch im Interesse der Mehrheit sein, dass die Minderheit überlebt, auf die lange Sicht. Aber eine Minderheitensprache zu vermengen ist nicht gleich wie eine Minderheitenkultur wieder zu bewahren oder zu erhalten. Und zwar, wir dürfen nicht zu sehr diskriminierend sein gegen Menschen, die nicht unsere Kultur teilen. Sie sind vielleicht nicht interessiert an slowenischer Poesie, Theater, Kärnten, in Geschichte, aber sie interessiert Slowenisch als Sprache für die Arbeit oder soziale Interaktion in größeren Städten, in Friaul oder in Kärnten und natürlich in Slowenien. Und schlussendlich und am wichtigsten für mich als Wissenschaftler ist es das Respekt für menschliche Würde. Das sollte unsere Programme leiten.
Verschiedenheiten sollten gefeiert werden und nicht niedergeschmettert werden, sowohl in Politiken wie auch in zwischenmenschlichen Beziehungen. Das sollte sich in tagtäglichen politischen Entscheidungen zeigen, abspiegeln in verschiedenen Abkommen, Konventionen, die wir haben, die wir auch in diesem Programm hier bei den Seminaren und Vorträgen in Klagenfurt auch dann feiern. Hier haben wir einen breiten Rahmen von internationalem Frieden und das ist sehr wichtig. Aber was passiert am Krankenhausbett, was passiert im Kindergarten, was passiert an der Krebsklinik oder zwischen Nachbarn, das erfüllt das Leben, das gibt auch Würde den internationalen Abkommen, die hier aufgenommen wurden. Und die Konsequenzen können also rational, vernünftig sein und extrem, aber auch selektiert sein, wie wir Nachrichten anderen schicken über die langfristige Stabilität und über das allgemeine Wohl der europäischen Gesellschaft. Und hier können Nachbarn, die im Streit sind, beginnen zu lernen, dass Nachbarn das Recht haben zu existieren. Und das ist ein Teil des allgemeinen Wohls, der Würde, die es erlaubt, dass wir diese Verschiedenheit nicht nur anerkennen, sondern wir sie auch fördern im alltäglichen Leben. In dem Sinne, person to learn from you and to encourage you in your work and in your activities. So, diolch yn fawr iawn. Dyma'r diwedd y sgwrs yn Gymraeg. Henffych. Diolch i chi. Die angesprochene Fatigue, also diese Kritik, dass trotz der großen Investitionen in den Bildungsbereich dann sichtbarer Output vielleicht gering ist, kennt man überall. Ich glaube, das Phänomen gibt es auch in Südtirol. Hier bei uns wahrscheinlich ist es eigentlich auch der große Erfolg des slowenischen Schulsystems, das natürlich, das haben wir auch gestern schon besprochen, dass da so eine kleine Elite auch ausgebildet wurde, die aber dann auch natürlich hier keine Arbeit findet und dann abwandert. Also auch diese gute Sprachpolitik dann zu etwas führen kann, was eigentlich demografisch für das Minderheitengebiet, wo eben die Rechte auch angewandt werden können, ein Nachteil ist. Sehr viel Potenzial, glaube ich auch, das hat er schön herausgearbeitet, ist der Umgang mit Migration, also mit Zuwanderern, dass da ein riesiges Potenzial wäre für Sprachplanung, und die Katalanen zeigen es am besten im Großen, die ja wirklich Katalanisierungspolitik betreiben, um natürlich auch im Endeffekt sich von Spanien vielleicht lösen zu können und eine Eigenstaatlichkeit zu bekommen, aber da wirklich eine massive Katalanisierungspolitik auch auf dem Gebiet Migration betreiben. Also jeder Migrant kriegt mehr oder weniger, wird zwangsbeglückt mit einem Katalanischkurs. Aber das kann man auch im Kleinen machen. Also Beispiel der Friulaner. Es gibt ein Spracheninstitut, Kulturinstitut der Friulaner in Udine, das heißt Aleph. Und in den italienischen Provinzen Udine und Pordenone bekommt eigentlich jedes neugeborene Kind im Krankenhaus ein kleines Paket. Natürlich mit Windeln und Schnullern, aber eben auch die Informationen, warum es Sinn macht, Friulanisch zu lernen, wo man Friulanisch lernt. Und das sind ja nicht nur dann italienische Familien, die vielleicht noch irgendwo Vorfahren haben, die Friulanisch konnten, sondern eben auch ganz viele Migranten, die das erste Mal mit der Geburt ihres Kindes mit dem Friulanischen konfrontiert werden. Also wie gesagt, auch man muss jetzt nicht eine reiche Provinz sein wie Südtirol oder Katalonien, man kann das auch im Kleinen machen. Angesprochen wurde auch die Evaluierung von diesen Programmen, das ja oft dann auf regionaler, staatlicher Ebene ist, aber ich glaube, da ist ganz wichtig auch diese internationale Dimension, auf europäischer Ebene zum Beispiel schon die erwähnte Sprachencharta, die mit diesem Monitoring-Zyklus immer wieder auch in diese Minderheitengebiete geht und schaut, wie sich das Ganze entwickelt. Gerade im sprachlichen Bereich und Kulturbereich, in Graz, Jürgen Birker sitzt da hinten irgendwo, gibt es auch ein UNESCO-Sprachenzentrum, was sich eben damit beschäftigt, und weiß nicht, ob Inzko schon da ist. Ja, da hinten sitzt er. Es gibt ja auch das Minority Safeback, also auch eine Bürgerinitiative, die versucht auf europäischer Ebene
Minderheitenmaßnahmen einzuführen. Und eine der Maßnahmen, die jetzt eben auch in diesem Paket steht, in dieser Initiative, die ja schon 1 Million Unterschriften gesammelt hat und jetzt auch der Kommission schon übergeben wurde, ist auch eine EU-Sprachenagentur. Vorbild ist natürlich die Grundrechteagentur in Wien, dass es eben auch eine zukünftige, vielleicht eine EU-Sprachenagentur geben könnte. Am Schluss hat er noch grenzüberschreitende Zusammenarbeit angesprochen. Ich glaube auch das Potenzial der Minderheitensprachen und Minderheitenkulturen jetzt über die Grenze hinweg. Wir leben in diesem Alpen-Adria-Raum, was ja gestern auch der Bischof erwähnt hat. Vernachlässigt wird meiner Meinung nach auch immer der Tourismus, also dieser Mehrwert der Mehrsprachigkeit, der Minderheitenkultur im Tourismus. Wir selbst haben vor einigen Jahren eine Studie gemacht in Schleswig-Holstein, Südtirol, Katalonien und in Siebenbürgen. Und haben da eigentlich herausgefunden, das große Potenzial des Tourismus, das aber sowohl von den Touristikern ungenutzt bleibt und wirklich oft Urlauber in ein Minderheitengebiet kommen und gar nicht wissen, wo sie eigentlich sind, was eigentlich sehr schade ist. Also hier machen wir in Südtirol schon recht viel, aber lassen wir uns jetzt wieder zurückkommen nach Kärnten. Ihr seid schon beide bereit in den Startlöchern. Kurze Vorstellung, ich glaube,